da sind wir wieder mit Platt to go. Das hier ist uns Weihnachtsfolge, unsere Weihnachtsfolge. Und Weihnachtszeit im Theater ist ja immer Weihnachtsmärchenzeit, Weihnachtsmärkentiet. Und hier löppt auch just uns Weihnachtsmärken, des Kaisers neue Kleider. Man hört auch gerade so ein bisschen was aus der Lautsprecheranlage. Und darum gucken wir mal hier hinter die Kulissen, achter die Kulissen, kiek wie Tosum. Was passiert hier? Morgens, Clock-Time in Theater, Weihnachtsmärkte. Die Schauspieler sind bannig möd, over Likas, auch bannig fidel und spielt hier für die Lütten. Und wie willst du nur so ein Beten beluan? Guck mal mit. Sag mal, Christian, ja. Ob was freust du dir denn ob mehr zu Weihnachten? Du, ich freue mich auf den Weihnachtsbaum. Hallo Erki. Na. Ob was freust du dir denn an Weihnachten? Dass das bald vorbei ist. Ich freue mich auf das Plettenbacken. Absolute Konzentration. Ein Schauspieler schminkt sich selbst. Sieht man. Die Gabo ist nix dagegen. Sag nur, Ida, ob freust du die denn, ob mehrst nur an Weihnachten? Ob meine Familie. Ob mein Geschenke. 1, 2, 3, 4, 1. Ja. 3, 4, 1. Unsere Träume wurden wahr erfüllt. Der Kaiser ist ein Kaiserlich. Perfekt vom Kopf bis hin zum Neuen. Kaiser gab's noch nie. Cha-cha-cha. Erden warst kein einzig Baum, der so als du min Freit und Traum. Oh, Tannenbaum, leif Tannenbaum, du hast nicht dieses Glieken. So, jetzt haben wir ja eben schon so ein paar plattdeutsche Weihnachtsbegriffe gehört. Ob den Weihnachtsbaum freut sich Christian Robert Meyer und ob das Plättenbacken, für das Plätzchenbacken freut sich Erki Hopf. Und die Ida, die freut sich auf ihre Familie, ob er Familie. Und Quintus, der freut sich, ob sie ein Geschenke, das ist Plattdeutsch, also Hochdeutsch, Jacke wie Hose, ist ein Dom, ne? Weihnachtsbaum, habe ich ja gerade schon gesagt. Das heißt, was heißt Weihnachten auf Plattdeutsch? Weihnachten, Weihnacht. Und da kommt schon mal ein bisschen vorweg eins unserer beiden Fundstücke heute. Das hier habe ich nämlich gefunden. Schanzenweihnacht, das ist der Weihnachtsmarkt in der Schanze in Hamburg. Ich bin mir nicht ganz sicher, ob das absichtsvoll Plattdeutsch ist oder ob sich da einer verdruckt hat und das I und das E einfach nur vertauscht hat. Vielleicht wollten sie Schanzenweihnacht schreiben. Jetzt stehst du auf Plattdeutsch und ich finde, das sieht auch viel schöner aus. Und wenn Weihnachten Weihnachten ist, ne, was ist dann der Weihnachtsmann? Der Weihnachtsmann, ne? Oder regional, auf Finkenwerder zum Beispiel, sagt man auch der Kujés. Kujés ist der Weihnachtsmann. Und Kujés, das kommt auch in der plattdeutsche Version von O Tannenbaum vor. O Tannenbaum. Du heißt das nämlich, Kujés behangt em dicht und bunt. Du freibt min Augsig und min Mund. O Tannenbaum, leif Tannenbaum, du hast nicht dines Glieden. So, nu kiek wie mo achter der Bühnen, wat uns Märchen-Ensemble da so mucken da ein, ne? Oh, Tannenbaum, leif Tannenbaum, du hast nicht dienes Glieken. Erden warst kein einzig Baum, der so Bis später, Peter. Tschüssli, Müsli. Schön mit ihm. Leb wohl. So, nach
unserem weihnachtlichen Rundgang durch das Märchen-Ohnsorg-Theater sind wir jetzt hier im Konva angekommen, im Konversationszimmer, wo die Schauspieler sitzen und Konversation treiben, also Klönschnack auf Plattdeutsch. Und wusstet ihr eigentlich, dass man auf Plattdeutsch nicht nur Klönschnack machen kann, sondern man kann sich auf Plattdeutsch auch impfen lassen? Und da kommen wir auch schon zum Fundstück des Tages. Das kommt nämlich aus Kiel, aus dem UKSH, Universitätsklinikum in Kiel. Da hangt diese Zettel hier. Oppasst, Kinders, wie impen wat de Tüch hört. Das Tüch von den Amerikaner und die Plör von den Mainzern sind beide großartige Stoff. Und medizinisch ein und dat Gleiche. Das heißt, das ist hier kein Wunschkonzert. Schwangere und Kinder, junge Lüd, kriegt BioNTech. Anders impfen wie wat just da ist. Dörtig, wenn möglich, BioNTech. Sie kein Bangbüchs, Lotti impfen. Die Impfdrubbel von UKSH. Plattdeutsch kann ihn verahns. Dann haben wir von euch noch eine Frage bekommen. Und zwar hat Birgit Schnackenberg gefragt, woher kommt denn das Wort Hoherbüdel? Was ist ein Hoherbüdel? Ein Hoherbüdel hast du, wenn du vielleicht gestern oben zu lang auf dem Weihnachtsmarkt wärst und hast so 1, 2, 3, 4 Glühwein hat und so in der Nacht achteran oder am nächsten Morgen, da sagst du, boah, ich hab so ein Hoherbüdel. Oder der anderen zu Hus sagt, na, hast gestern ein Hoherbüdel mit no Hus bräucht. Was ist also der Hoherbüdel? Der Kater. Warum heißt Kater auf Plattdeutsch jetzt Hoherbüdel? Hoherbüdel, wörtlich übersetzt Haar, hoher, Büdel, Beutel, Haarbeutel. Was ist ein Haarbeutel? Ein Haarbeutel, den hat man früher getragen in Hoherbüdel, als man noch Perücken trug. Und da hat man dann das echte Haar mit einem Beutel oder Netz so ein bisschen gebändigt. Ne? Der Haarbeutel. Und was hat man denn, wenn man einen Kater hat? Oft Kopfschmerzen, Kopfweh doch, Kopien. Und wo nehm hast du den Kopfweh durch? In Kopf, ne? Boben. Du hast ein in der Kräun, in der Krone. Du hast ein unter der Mütz, unter der Mütze. Oder unter der Prüg hast du ein Sitten. Dort sit die ein, ne? Unter der Prüg oder unter ein Hoherbüdel. Ich habe einen unter ein Hoherbüdel. Hast du einen unter ein Hoherbüdel? Und so ist wahrscheinlich irgendwann das Wort Hoherbüdel dann zum Wort für den Kater geworden. Wahrscheinlich. Und dann haben wir noch eine kleine Weihnachtsüberraschung. Ihr erinnert euch vielleicht noch an unsere Plattikanten-Folge. Da hatten wir unsere Plattikanten, die hier so ein bisschen das Ohnsorg erkundet haben. Und die Plattikanten, die haben sich auch noch was Weihnachtliches für uns überlegt. Doch kick wie Morin. Weihnachtsmann, kick mi an. Weihnachtsmann, kick mi an. Weihnachtsmann, kick mir an, in Lüttenjung, dat bin ich Mann. In Lüttenjung, dat bin ich Mann. In Lüttenhund, dat bin ich Mann. Viel zu Segen weet ich nicht. Viel beten, nee, dat kann ich nicht. Viel beten, nee, das kann ich nicht. Weihnachtsmann, vergeht mir nicht. Weihnachtsmann, vergeb mir nicht. Weihnachtsmann, vergeht mir nicht. Wie wünscht all in besinnig Weihnachtsfest. So, das wird auch für das Jahr. Das hier ist unsere Weihnachtsfolge von Platt2Go. Viert schöne Weihnachten und ein Weihnachtsbaum singt Weihnachtslieder. Du hast noch ein Wort. Vielleicht geht ihr auch in den Karg mit der Familie und singt dort Weihnachtslieder. Und dann sind die schön in einem Weihnachtsbaum. Vielleicht kommt ja auch der Weihnachtsmann oder der Kujiers und bringt you Mandarinen oder Nüt und Appeln. Habt ihr noch mehr Weihnachtswörter lehrt? Weiß ich nicht. Wenn ihr noch wer weten wollt, dann frucht uns. Ne? Einfach schreiben, ihr kennt das, Fundstücken, Frugen, einfach eins drin. Und ja, nochmal frohe Weihnachten, Tschüssing und Uju fuchtig. Oh Tannenbaum, leif Tannenbaum, du hast nicht dienes Glieken. Ob Erden warst kein einzig Baum, der so as du min Freud und Traum. Oh Tannenbaum, leif Tannenbaum, du hast nicht dienes Glieken. Oh Tannenbaum, leif Tannenbaum, du trägst
de seufzten Appen. Kuhjes behangt die dicht und bunt, wat freit min Auge sich min Mund. O Tannenbaum, leef Tannenbaum, du triffst de seufzten Appen. Tannenbaum, du hast nicht deines Glieken. O Tannenbaum, leef Tannenbaum, du hast nicht deines Glieken. Ob Erden wachst kein einzig Baum, der so als du, mein Freud und Traum. O Tannenbaum, leef Tannenbaum, du hast nicht deines Glieken.